Do het's gerüeft. Gott sei Dank, da het's einen Laubhaufen. Den könnte ich als Hütte brauchen. Dann muss ich mir keine bauen. Ui, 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 bin ich faul. Und Säuli isch in Laubhaufen hineingekrochen. Nussschnörli het keinen Platz mehr gehabt. Das het's einfach vorne rausgestreckt. Das Dretsäuli aber isch nicht so faul gsi wie die beiden anderen und isch gelaufen, bis es an einem Mann begegnet isch, wo einen Leiterwagen mit Ziegelstein hinter sich hergezogen het. Du het Säuli zum Mann gesagt: „Grüezi wohl, gehst du mir ein bisschen von deinen Steinen? Ich möchte mir gerne ein Haus bauen. Ich gebe dir dafür ein paar Borsten, dass du davon kannst eine Bürste machen.“ Du hat der Mann dem Säuli die Borsten ausgezupft und dafür hat es einen grossen Haufen Ziegelsteine bekommen. Mit denen hat es angefangen, ein Haus zu bauen. Überall ist es auf den Abfallhäufen und bei den Mistkübeln gut Zeug zusammensuchen und hat es eingetragen. Alte Pfanne, ein grosses Messer, ein rostiges Schloss mit einem Schlüssel und ein Haufen Sachen, wo man in einem rechten Haushalt brauchen kann. Es hat fest müssen schaffen. Aber dafür hat es dann auch ein heimeliges Häuschen gehabt, zum drin wohnen, mit einem Herd, mit einem richtigen Chemie und sogar mit einem Schnittlauchstock auf dem Fenstersims.